Ja, meine Freunde, heute geht es um meine neuen Handschuhe, die Mechanix Precision Pro. Was die guten Dinger können, welche neuen Features die haben zu den anderen, das werde ich euch gleich erklären. Wir sehen uns bis gleich. Warum trägt man Handschuhe beim Schießen? Das hat folgende Gründe, warum man beim Schießen Handschuhe trägt oder auch nicht. Zum einen ist es der Hitzeschutz bei Langwaffen, weil die Fürhand ganz einfach am Lauf ist und der Lauf nach einer Zeit heiß wird. Dann hat man da einen gewissen Hitzeschutz. Zum anderen bei verschiedenen Handschuhen hat man auch eine Rückstoßdämpfung. Sprich jetzt zum Beispiel hier bei meinem Mechanix Impact hat man hier eine Rückstoßdämpfung, was allerdings bei einer Armbrust oder sowas hinfällig ist. Die hat keinen Rückstoß. Genauso wie der Hitzeschutz auch ein Kälteschutz natürlich. Wenn es draußen kalt ist, zieht man im Winter auch natürlich Handschuhe an. Dann gibt es auch noch, wenn man jetzt längere Sessions am Tag hat, schützen sie halt auch gegen Blasen oder Hautreizungen oder sowas. Und das nächste ist halt noch der Grip. Der Grip, das ist so der Hauptgrund für mich persönlich, warum ich Handschuhe anziehe beim Schießen. Dann gibt es halt aber auch nochmal einen Grund, das hat taktische Gründe, sprich für Polizei oder irgendwelche andere Einsatzkräfte ist es halt dann doch noch bei harten Einsätzen ein Schutz gegen Splitter oder scharfe Kanten oder sonst was. Aber das ist wie gesagt bei der Armbrustschießen, bei unserem Hobby oder eurem Hobby eigentlich nicht relevant. Genau, das sind so meine persönlichen Gründe, wie ich denke, warum man Handschuhe trägt. Mein Hauptgrund ist der Grip. Für die Armbrust jetzt zum Beispiel. Ganz einfach, ich habe hier die Mechanix Impact, das sind uralte Handschuhe. Was bei mir halt hier noch ist, ich hatte die neu gekauft damals und das allererste, was ich getan habe, ohne dass ich sie überhaupt ausprobiert habe, ist, ich habe mir direkt den Zeigefinger, also meinen Triggerfinger abgeschnitten. Ich brauche persönlich der direkte Kontakt zum Trigger, also der muss so gut wie möglich und so sensibel wie möglich sein. Deswegen habe ich mir da direkt auch den Triggerfinger einfach abgeschnitten und dann hat es auch gepasst. Die sind ein bisschen dicker für meine Hände. Wie gesagt, jeder hat andere Hände, da muss sich jeder ein bisschen selber durchtesten. Ich fand die immer gut, immer geil, immer noch geil. Ich schieße sehr gerne noch mit denen, aber die lege ich jetzt beiseite. Und jetzt bringe ich was, was Unerwartetes, und zwar hier. Das sind meine Downhill Handschuhe. Ich bin sehr jahrelang Downhill gefahren. Vielleicht ist bei euch unter euch auch ein Mountainbiker, Downhill-Fahrer. Ihr werdet es alle sicher wissen. Schreibt es gerne in die Kommentare, was ihr davon hält. Ich finde es auf jeden Fall mega geil, weil beim Biken braucht man genauso Grip am Lenker. Lässt man den Lenker los, liegt man auf der Schnauze, ganz einfach. Von dem her, und die passen mir angegossen. Die sind super dünn und die passen halt angegossen. Die sind echt geil. Die sind halt dünn, haben halt keine Rückstoßdämpfung. Aber wie gesagt, beim Armbrust brauche ich das nicht. Aber Grip haben sie trotzdem. Hier, ich habe hier dessen Schaft von einer Shotgun. Hier ist der ganze Griff, das ganze Griffelement komplett aus Gummi. Und man hat hier einfach Grip ohne Ende, egal mit welchem Handschuh. Aber auch ohne Handschuh, super guten Grip. Was auch noch ein Grund ist, genau bevor ich es vergesse, wenn man schwitzige, feuchte Hände hat oder in feuchtenderen Gegenden ist es auch noch ein Grund, warum man dann Handschuhe anzieht, weil dann hat man wieder Grip. Genau, und ja, meine anderen Handschuhe, das sind die neuen
das sind die Mechanics Protection Pro. Die sind mega geil. Was die halt drauf haben, ist ganz einfach. Ich ziehe sie mal kurz an. Also die sind geil. Das sind wirklich mal wieder Handschuhe, wo ich mir gekauft habe, wo ich denke, Alter, die sind's einfach. Die sind einfach tipptopp. Die passen an meine Hände. Wie gesagt, jeder hat andere Hände. Der eine hat längere Finger, der andere kürzere, der andere hat eine dickere Handfläche oder eine breitere, der andere eine schmale, dafür kurze Finger. Alles Mögliche. Aber das sind wieder Handschuhe, die finde ich einfach klasse. Ja, die finde ich klasse. Die passen mir ganz genau. Das ist so, ich finde, das ist so der Mix aus den zweien. Das ist so eigentlich fast der Mix von den Bike-Handschuhe und den Impact von Mechanics. Passt super angegossen und ihr hört schon, hier, das ist einfach geil. Da habt ihr komplett die Handfläche voll gummiert und das ist ein richtig gute Gummierung. Ich bin mal gespannt, wie lange es hält, mal gucken. Aber das sind mega geile Handschuhe, da kann man fast nicht wegrutschen, also die halten richtig gut. Und warum ich die halt auch nochmal favorisiere für die Armbrust, wenn ich jetzt Armbrust schießen gehe, zum Beispiel bei der hier, warte mal, vielleicht sieht man es so besser. Hier ist bei der AR6 jetzt der hintere Teil vom Griff ist jetzt komplett aus Kunststoff und die Griffschale ist halt aus Gummi. Und da kommt halt so ein Handschuh echt zugute und hat echt Bonuspunkte. Ich kann hier hinten richtig reingehen und ich habe schon Grip, ich spüre schon den Grip hier und ja, kann ich direkt loslegen. Also und der Feeling ist auch da. Wie gesagt, ich bevorzuge es gerne auch ohne Handschuhe schießen, wenn die Session jetzt nicht allzu lang wird oder nicht allzu heiß draußen ist, dann schieße ich lieber oder gerne ohne Handschuhe, dann habe ich den direkte Kontakt hier. Ich komme auch ganz gut an die Knöpfe dran vom Red Dot. Ohne Handschuhe. Mit denen geht es jetzt, muss wirklich sagen, die sind wirklich gut. Mit denen geht's, da komme ich auch überall an die Knöpfe dran. Oder hier, wenn ich hier eine Halterung, die es übrigens bei uns auch im Shop gibt, für die Taschenlampe, guckt da unten in die Beschreibung rein, kann man sehr gut drücken. Was ich aber auch hier ganz normal drücken kann, also ist gar kein Stress. Ja, das war's eigentlich schon. Das ist mein Fazit. Wie gesagt, Handschuhe, coole Sache auf jeden Fall. Aber ihr müsst wirklich ausprobieren, welcher euch am besten passt. Am besten bestellt ihr euch 3, 4 verschiedene Handschuhe, probiert die an und die, wo nicht passen, schickt ihr gerade wieder zurück oder geht halt direkt in den Shop rein oder sowas, wo man sie halt gleich anprobieren kann. Mechanics ist hier halt wirklich sehr breit gefächert und man kriegt überall Mechanics hier, das ist ja das Coole dran. Und jo, alles klar, dann ich hoffe, es war mal wieder ein kleines Infovideo, ihr seid gut informiert und wir sehen uns das nächste Mal. Falls du neu bist hier auf dem Kanal, lass gerne ein Like da, falls dir das Video auch gefallen hat natürlich. Ansonsten guck noch ein paar andere an, dann gefallen dir da bestimmt ein paar Videos. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke und alle sind zufrieden. Alles klar, bis dann.